Hey, hier Niklas von Two in Outdoor. Mir ist gerade voll aufgefallen beim Videoschnitt, dass Stefan und ich komplett verpeilt haben, beim Drehen ein Intro zu machen. Deswegen einmal hier ganz kurz, was wir vorhaben. Wir wollen so eine kleine Feuerstelle to go, haben wir das genannt, basteln. Also ja, einfach eine Büchse nehmen, ein bisschen Wachs, einfach ein bisschen Pappe zurechtschneiden und schauen, ob das Ganze dann einfach mal mobil brennt. Und ja, dementsprechend will ich gar nicht lange rumlabern. Ich wünsche euch viel Spaß beim Video und auf geht's. Damit wir eine leere Dose haben, müssen wir natürlich erstmal Ravioli essen. Das ist eine glatte 6 von 10. Wir haben die Dose jetzt geleert, befindet sich schon in unseren Mägen, der Inhalt, ausgespült, und jetzt benötigen wir die Dose, um das Wachs flüssig zu machen. Das Wachs ist zukünftig unser Kraftstoff von unserer Outdoor-Kerze, Outdoor-Feuerstelle, und deswegen füllen wir jetzt das Gefäß mit dem vorbereiteten Wachs. So, ich hoffe, ich habe keine Ravioli mehr im Mund, aber kurze Erklärung. Als Brennholm nehmen wir praktisch einfach so eine ganz simple Erdnussdose, wie man die halt im Supermarkt erhält. Grund dafür ist, dass wir da so einen schönen Deckel dabei haben und unsere Kerze noch immer wieder vernünftig verschließen können. Als Brennstoff, oder besser gesagt als Docht, wie man das so von einer normalen Kerze kennt, nehmen wir jetzt in unserem Beispiel so ganz normale Paketpappe. Und der nächste Schritt ist ganz einfach, dass wir gucken, wie breit diese Dose ist, und schneiden eben perfekt, oder was heißt perfekt? Wir schneiden eben grob die Breite von der Dose ein. Ja, was wir als nächstes machen, ist eigentlich ganz einfach. Wir nehmen eben unsere Pappteile und drehen die hier richtig schön fest zusammen. Und da wir die ja passend zur Höhe geschnitten haben, stopfen wir die jetzt einfach so gut wie es geht in unseren Karton rein. Vielleicht auch ein ganz kleiner Tipp. Wir nehmen irgendwas, was wahrscheinlich am besten brennt, stopfen das in die Mitte und lassen das ein bisschen weiter oben rausgucken als den Rest, damit man da eben später auch anzünden kann. So, und weil das so viel Spaß macht, macht das unser Stefan jetzt auch noch einmal. Ich nehme jetzt die Restpappe und stopfe rein, was geht. Ich bin auch verblüfft, dass es tatsächlich so viel Pappe sein muss, weil dann haben wir höchstwahrscheinlich relativ viel Wachs angewärmt. So, 1, 2, 3, 4, 5 Dochtmöglichkeiten habe ich und sehr viel Luft für Wachs. Ja? Wir gucken mal, was besser, was schlechter ist. Ich würde sagen, wir können dann jetzt befüllen. Das sieht aus, als brauchen wir hier einen Hexendrang. Ja, das füllt sich jetzt alles mit Wachs. Das Papier saugt auf. Deswegen, wir müssen es nach. Krass.
dass es sich tatsächlich so viel Wachs. Also wir sehen auch ein ganz unterschiedliches Verhalten. Der Becher von Niklas mit ganz viel Pappe musste man tatsächlich nochmal nachgießen. Das Papier hat es, ja, das saugt das förmlich auf. Und jetzt ist sogar noch Platz. Ja, bei mir hat es dann auch nochmal im Topf angefangen mit Kochen, weil es sich dann selbst genug war. Aber gut. Aber ich will sagen, wir haben jetzt bei beiden Töpfen einen Füllstand bis ungefähr 1 cm vor dem oberen Rand. Ja, da schaut unser Docht ja ganz schön weit raus. Also die Dose ist noch warm, aber hier in dem oberen Bereich ist das Wachs schon getrocknet. Das Papier ist komplett durchzogen. Das greift wunderbar über. Wir haben jetzt zum Test zwar nur Wasser drin, aber auch das wird jetzt zum Kochen gebracht und wir können uns unseren Tee oder Kaffee oder ja, das heiße Wasser für irgendeine Pulvermahlzeit jetzt ja, machen. Ja, also wir sehen, es funktioniert relativ gut. Und ja, wenn ihr sehen wollt, wie man diese kleine Vorrichtung dann noch baut für den schönen Becher, dann schaut euch am besten das zweite Video an. Vielleicht auch ein kleiner Vorteil bei der ganzen Sache ist, der ganze Spaß ist auch übelst windimmun. Und ihr seht, das Ding bleibt an, also auch bei übelstem Wind kann man das übelst geil nutzen.